ist, der meine nicht. Wärst du wahr gewesen und gerade, alles stünde anders. Ja, der Herzog hat mich verraten. Schrecklich. Du aber hast viel besser an mich gehandelt. Vertrauen. Liebe. Dahin, denn alles Lob mir, was ich hochgeachtet. Ja, und du wirst mit mir verfahren, wie du Macht hast. Wohl aber weißt du, dass ich deinem Zorn nicht trotze, noch ihn fürchte. Was mich hier zurückhält, das weißt du. Sieh, alles wollte ich dir verdanken. Das Los der Seligen wollte ich erhalten aus deiner väterlichen Hand. Doch du hast zerstört! Doch daran liegt dir nichts. Gleichgültig da trittst du das Glück der Deinen in den Staub. Der Gott, dem du dienst, ist kein Gott der Gnade. Weh denen, die auf dich vertrauen, an dich die sichere Hütte ihres Glückes lehnen. Ich will den Vater nicht verteidigen. Wehe mir, dass ich's nicht kann! Eine Frevelhandlung, fast die andere, im eng geschlossenen Kette draußen an. Das Herz in mir empört sich. Es erheben zwei Stimmen, streiten sich in meiner Brust. Wehe mir, ist Nacht. Ich weiß das Rechte nicht zu wählen. Wo ist eine Stimme der Wahrheit, der ich folgen darf? Dass jetzt ein Engel mir vom Himmel niederstiege. Das Rechte in mir, das Unverfälschte, schöpft am reinen Lichtquellen. Deine Liebe wie Frantiger. Kannst du mich dann noch lieben, wenn ich bleibe? Erkläre, dass du es kannst und ich bin euer. Nicht Friedlands Tochter. Ich frage dich, dich geliebte Frantiger. Es gilt nicht, eine Krone zu gewinnen. Das solltest du mit klugem Geist bedenken. Die Ruhe deines Freundes gilt's. Das Glück von einem 1000 tapferen Heldenherzen. Die seine Tat zum Muster nehmen werden. Nicht das Große, nur das Menschliche geschehe. Denk, was der Fürst von je an mir getan. Denk auch, wie ich sie mein Vater vergolten. Soll ich den Kaiser Eid und Pflicht abschwören? Soll ich ins Lager des Octavio die vatermörderische Kugel setzen?